Die Universität Freiburg wurde 1889 gegründet und verbindet eine lange Tradition ausgezeichneter Wissenschaft und Forschung mit der Moderne. Sie genießt hohes internationales Ansehen und hat mehr als 10.000 Studierende aus der ganzen Schweiz und aus aller Welt. Sie besteht aus 5 Fakultäten: der rechtswissenschaftlichen, der philosophischen, der mathematisch-naturwissenschaftlichen und medizinischen, der wirtschafts- und sozialwissenschaftlichen und natürlich der theologischen Fakultät. Die Theologische Fakultät der Universität Freiburg wurde 1890 gegründet und ist gegenwärtig die größte der Schweiz. Sie zählt etwa 500 Studierende in allen Studiengängen. La faculté de théologie de Fribourg est une faculté qui délivre principalement un enseignement de théologie catholique. Alors qu'est-ce que ça veut dire ce mot catholique? Ça veut dire en grec universel. Donc on peut comprendre que tout ce qui concerne la vie de l'humanité, la vie de l'univers, du monde, intéresse notre réflexion. Alors nous offrons de la théologie. Ça c'est aussi un autre mot important qui vient du grec et qui veut dire au départ discours ou réflexion sur les dieux ou les divinités. Alors, dans le régime chrétien, puisqu'il n'y a qu'un seul Dieu, c'est une réflexion sur le Dieu de la Bible, le Dieu révélé en particulier dans la figure de Jésus de Nazareth. Mais cette théologie, elle est plurielle aussi, puisque nous avons d'autres églises qui présentent des aspects différents et nous avons beaucoup d'étudiants qui viennent de ces églises, qui suivent nos cours aussi. Donc nous sommes toujours en interaction avec d'autres façons de concevoir la théologie et ça montre bien que nous ne sommes pas dans un ghetto pour bien-pensants, nous sommes ouverts au monde. Dans ces études, on appréhende en fait tous les écrits de ceux qui se sont intéressés à cette relation à Dieu et en même temps, finalement, on appréhende aussi ceux qui côtoient encore la parole, qui côtoient un peu cette foi, cette spiritualité, c'est-à-dire de prendre conscience de la richesse et de l'apport de tous ceux qui ont été avant nous, ont laissé comme héritage sur la foi chrétienne. Donc là, c'est-à-dire que ceux qui ont pris du temps sur l'écriture, ceux qui ont pris du temps finalement sur les réalités pastorales de leur époque. Donc de là, on a une véritable mine historique qui est présente, et de personnes qui ont laissé des écrits pour appréhender finalement leur relation à Dieu et comment elles ont vécu cette relation à Dieu dans leur environnement social. Donc pour moi, c'est une manière de me dire que je ne suis pas chrétienne seule, je suis chrétienne avec des personnes qui ont un héritage et je tiens compte de cet héritage passé et actuel. Das Leben stellt einem viele Fragen, viele Herausforderungen, denen man irgendwie begegnen muss. Das Theologiestudium ist eine Weise, wie man dem begegnen kann und eigentlich letztlich auch der Grund, warum ich mich für das Theologiestudium entschieden habe. Ich habe ursprünglich Informatiker gelernt, eine EFZ-Ausbildung, habe viel Musik gemacht und habe mir in dieser Zeit eigentlich alles drauf gesetzt, irgendwie in der Musik was zu erreichen. Und da kam so ein Umbruch, in dem ich mir die Frage gestellt habe, wozu eigentlich das alles? In dieser Zeit habe ich begonnen zu lesen, mir Fragen zu stellen und so. Und ich habe mal so zum Spaß gesagt, ich könnte doch eigentlich Theologie studieren. Zu meinem Erstaunen fanden meine Freunde alle eigentlich eine gute Idee. Und so ist dieser Prozess gereift. Und ich habe mich dann nach 2 Jahren überlegen, ob ich das wirklich tun soll, so einen Richtungswechsel einzuschlagen, dazu entschieden zu studieren. Ich würde aber letztlich auch jetzt wieder Fribourg wählen, weil Fribourg wirklich ein ökumenisches Herz hat und mit verschiedenen Studenten aus verschiedenen Konfessionen zusammenarbeitet. Also kann man wirklich mit katholischen, mit orthodoxen, reformierten, freikirchlichen Traditionen zusammen studieren, zusammen diskutieren und das gibt ein großes, weites Bild und hilft auch den Fragen, die man sich schon stellt, eben was hat Christentum heute in der Welt noch zu sagen? Warum studiert man Theologie? Was ist die Frage nach Gott und so weiter? An der Theologischen Fakultät werden 2 Studienbereiche angeboten: Theologie und interreligiöse Studien. Der Studienbereich Theologie behandelt auf wissenschaftliche und kritische Art und Weise ein weites Spektrum von Disziplinen, die sich alle mit der Frage Gottes befassen. Die Hauptpfeiler dieser Ausbildung leisten einen besonderen Beitrag zur Forschung. Der Studienbereich interreligiöse
interreligiöse Studien verbindet seinerseits einen theologischen Ansatz mit der Perspektive der Religionswissenschaften. Es geht unter anderem darum, Fragen des interreligiösen Dialogs, der aktuellen Konzepte einer islamischen Theologie oder des Religionsrechts aufzugreifen. Die beiden Studienbereiche führen zu Bachelor-, Master- und Doktoratsdiplomen. Die Ausbildung für den Unterricht auf der Sekundarstufe 1 und in Maturitätsschulen wird ebenso angeboten wie besondere Ausbildungen im kirchlichen Umfeld. Es ist möglich, theologische Studien zu kombinieren mit anderen an den übrigen 4 Fakultäten der Universität Freiburg angebotenen Studienfächern. Dies ist eine beliebte Variante bei vielen Studierenden. Die Studienbereiche können je nach Interesse und persönlichen Vorlieben unterschiedlich gewichtet werden. Ein maßgeschneidertes Studienprogramm entsteht. Auf dem Schlussdiplom ist die ausgewählte Spezialisierung vermerkt. Alle Vorlesungen sind auf Französisch und auf Deutsch. Die Studierenden wählen die Kurse in der von ihnen bevorzugten Sprache aus oder aber einen zweisprachigen Studiengang. Ah, c'est vraiment passionnant d'enseigner dans cette faculté. D'abord, c'est la plus grande de Suisse, la plus grande en taille, mais aussi la plus grande dans les offres théologiques qui sont faites un peu dans tous les domaines avec un spectre extrêmement large, avec des étudiantes, il y a presque un tiers d'étudiantes, donc tout le monde ne se destine pas au sacerdoce, à la prêtrise. Et puis, il y a des étudiants de tous les coins du monde. Il y a un nombre incroyable de nationalités, 110 nationalités dans l'université. Donc ça permet d'avoir un dynamisme qui correspond à ce que doit être, à mon avis, la théologie dans notre monde. Je ne sais pas ce que tu en penses. Ich finde es in Fribourg auch einfach deswegen gut, weil es eine große Fakultät ist. Also das trifft ja für uns Dozenten zu, für die Lehrenden. Man hat immer Gesprächspartner. Man ist nicht so auf sich selbst festgelegt, sondern man findet immer Leute, mit denen man wirklich das, wo man gerade so dran ist, was man gerade arbeitet, auch diskutieren kann. Und das ist ja wiederum für die Studierenden auch wichtig, weil die merken, da ist etwas im Gange, da entwickelt sich was. Theologie, das ist ja auch Forschung, da gibt es nicht ein festgelegtes Modell, sondern das ist am sich entwickeln und das kriegen die mit. Und das finde ich wirklich toll in Fribourg. Und dann ist es natürlich auch für die Studierenden gut zu merken, jedes Fach innerhalb der Theologie kann man so vertreten und lernen, aber auch auf eine andere Art und Weise. Es gibt unterschiedliche Richtungen und man kriegt im Studium davon wirklich was mit. Es gibt nicht die eine Normaltheologie, die irgendwo verordnet ist und feststeht, sondern Theologie, das ist was Lebendiges. Und in der Ethik oder in der praktischen Theologie, auch in der biblischen Theologie, gibt es unterschiedliche methodische Ansätze, wie ich das Fach machen kann. Und das kriegt man alles im Laufe des Studiums hier mit und finde ich ein tolles Angebot. Une des richesses, c'est qu'il y a bien sûr le cursus en théologie, mais il y a aussi l'étude du christianisme et des religions que nous développons et qui situe vraiment cette attitude fondamentale de dialogue entre la foi chrétienne et les autres traditions religieuses, qui me paraît tout à fait nécessaire pour une crédibilité de l'Église et de la théologie dans notre monde. Also ich habe in der deutschsprachigen katholischen Theologie noch keinen Ort erlebt, wo man so offen ist wirklich für Studierende auch mit anderer Konfession. Und das zeichnet Fribourg wirklich aus. Vielleicht ist auch typisch schweizerisch, weil die Schweiz ist ein Land der konfessionellen Unterschiede. Und in Fribourg wird es wirklich gelebt. Und von Seiten eben der katholischen Theologie ist es eine Haltung der Einladung und des ins Gespräch kommen Wollens. Also man will ins Gespräch kommen. Ce qui fait que la théologie apparaît comme bien sûr une spécialité, mais en même temps un regard sur l'ensemble des enjeux de la réalité. Ich möchte vielleicht eine Sache noch sagen. Also es ist auch hilfreich, wenn die theologische Fakultät nicht für sich allein nur dasteht, sondern eingebettet ist in die gesamte Universität mit den anderen Fächern. Naturwissenschaften, Sozialwirtschaftswissenschaften, Geisteswissenschaften, weil einfach die Theologie dadurch herausgefordert ist, auch sich selbst in den Dialog zu bringen und sich nicht so abzuschließen und so ein geschlossenes Ganzes da auszubauen, sondern im Dialog zu sein. Sehr bereichernd für die Theologie. Ich könnte persönlich mir nicht vorstellen, Theologie anders zu machen, als wenn ich die Historiker am Flur habe
Auf der anderen Seite den Sprachwissenschaftler, die Sprachwissenschaftlerinnen. Und sind kurze Wege und es ist insgesamt sehr positiv. Theologinnen und Theologen sind mitverantwortlich für eine nachhaltige Entwicklung unserer Erde mit einer menschlichen Gesellschaft. Sie können sich in vielen verschiedenen Berufsfeldern betätigen. Die kritische Arbeit der Theologie hält im sozialen Diskurs die Frage nach Wahrheit und Werten wach. Je m'appelle Mariana, je suis palestinienne et je fais mes études à Fribourg. J'étudie la théologie pour être au service de l'Église catholique. Et le lien avec l'Église locale à Fribourg sont nombreux. Et puis cela me permet d'avoir une expérience de catéchisme en Suisse. Et quand je suis rentrée, j'aimerais bien continuer dans ce chemin pour être au service de la catéchèse. Donc d'abord, j'ai commencé chez vous à Fribourg et puis maintenant, je suis rentrée chez moi pour continuer ça. La faculté de théologie est un lieu où je fais la connaissance des personnes de différents pays. Et puis, j'ai bien aimé aussi le contact avec le professeur qui est facile et qui aide pour construire son propre chemin. Ce que j'ai retenu de mes études de théologie, c'est la capacité de rentrer dans la complexité des choses, au fond. Et ça, je crois que c'est vraiment un plus de ces études de théologie. Si je prends l'exemple le plus emblématique peut-être de la théologie, on parle de l'incarnation de Dieu et d'un homme dans le Christ. Et c'est deux choses qui ne vont pas ensemble, mais finalement, là, il faut les concilier. Et puis de manière générale, je crois que c'est quelque chose que j'applique un petit peu tous les jours, en fait, aujourd'hui, de se rendre compte que rien ne va de soi, tout est compliqué. Il faut de la finesse pour appréhender les choses, il faut dépasser nos a priori. Moi, comme journaliste aussi, quand je vais chez les gens, quand je vais rencontrer des gens, oui, je dois m'être documenté, je peux avoir des idées préalables. Puis souvent, je me rends compte que j'avais pas tout compris, que finalement le réel, la restitution des expériences de vie ou des analyses des personnes que j'ai en face de moi, elle est toujours plus complexe que ce que j'avais pu imaginer. Et je pense que ce réflexe-là, je l'ai finalement entraîné à travers mes études de Theologie. Ouais. Das große kulturelle Angebot und die Nähe zur Natur tragen in der mittelalterlichen Stadt Freiburg zu einer hohen Lebensqualität bei. Das architektonische Erbe mit der Kathedrale als Wahrzeichen harmonisiert mit der Dynamik einer Stadt mit modernen Infrastrukturen. Die überschaubare Größe macht aus der Stadt und der Universität ein ideales Umfeld für theologische Studien.